Wochenlang hat mein Fahrrad in bestimmten Situationen geklappert. Es war richtig doll geklappert. Und ich habe nicht herausgefunden, woran es lag. Ich habe das Klappern einfach nicht gefunden. Jetzt habe ich mich nochmal hingesetzt, nochmal ganz genau geguckt und konnte feststellen, am Hinterrad mache ich das am Vorderrad. Genau, das ist dieses Rasseln, dieses Klappern. Einfach nur nervig, aber ich habe es rausgefunden, was es ist. Dazu müssen wir mal an das Fahrrad, an das Vorderrad, unten an die Achse. Hier ist ein kleines Fahrradwerkzeug. Und ihr hört schon, das ist ein kleines Multifunktionswerkzeug, passt im Prinzip für die Steckachse, um die Steckachse zu demontieren, aber auch, um zum Beispiel hier den Sattel einzustellen. Da könnte man es auch nutzen. Gibt noch eine ganze Menge anderer Ecken, wo das hier funktioniert. Und wenn wir den Klappertest jetzt nochmal ohne dieses Wunderwerkzeug machen, ich finde es ja super, dass das davon drin ist, weil es halt wirklich überall passt und wenn man unterwegs ist, es nimmt keinen zusätzlichen Platz in irgendeiner Tasche weg. Ohne dieses Werkzeug nochmal hinten, absolute Stille. Jetzt vorn, absolute Stille. Nächste Tor kann kommen.